Heute möchten wir euch unser Dentalspray für Hunde vorstellen, um genauer zu sein, unseren Zahnzauber. Wir haben unser Spray in Deutschland entwickeln und produzieren lassen und es dient als Unterstützung der Maulhygiene deines Hundes. Und die Anwendung ist super easy. Ihr müsst einfach die Lefzen eures Hundes anheben und das Spray sanft auf Zähne und Zahnfleisch auftragen. Jetzt kommt noch mal ein kurzes Video, was die Anwendung im Detail zeigt. Und bei der Entwicklung haben wir uns für 9 Inhaltsstoffe entschieden, die seht ihr hier nochmal aufgelistet. Und dazu zählen unter anderem traditionell bewährte Stoffe wie Petersilie, Salbei oder Kamillenblüte. Aber auch das Bienenerzeugnis Propolis ist mit in unserem Spray enthalten. Sowohl auf unserer Website als auch auf dem Produkt selbst findet ihr nochmal detaillierte Infos dazu, wie oft wir empfehlen, das Produkt anzuwenden. Bei einem kleineren Hund habt ihr hier tatsächlich bis zu einem Jahresvorrat. Das heißt, ihr habt schon eine sehr lange Unterstützung für euren Vierbeiner mit nur einer Flasche. Wichtig ist noch zu erwähnen, dass der Strahl bei unserem Zahnzauber sehr sanft ist. Das erleichtert die Anwendung bei eurem Hund. Außerdem ist unsere Flasche bei korrekter Anwendung auslaufsicher. Das heißt, ihr könnt sie einfach auch mal hinlegen oder mit in eure Handtasche packen. Wir durften bereits schon einige Hunde mit unserem Dentalspray unterstützen. Ein paar Beispiele seht ihr hier. Also falls ihr Interesse an unserem Dentalspray habt oder an weiteren Produkten aus unserem Sortiment, wie beispielsweise unserem Darmduo, das ist ein Prä- und Probiotika für Hunde, oder unserem Gelenkglück, das ist ein Gelenkkomplex zur Unterstützung der Beweglichkeit von Hunden, dann schaut gerne jetzt in unserem Shop vorbei unter www.nutriments.de.